Aber du da musst in deiner Kirche aufwachen. Bravo, bravo. Che bello, andiamo a mangiare, è finito. No, è finito. Finito lavorare. Ma lustig, quanto voglio. Finito questo sì. Sì. Yeah. Aber wenn du mal so etwas brauchst, dann kannst du es nicht mit tun, du musst keine verkaufen. Sag nur, wie du bitte nicht. Buongiorno, Signor. Ja, jetzt läuft's. Ich sehe es auch vorne zeliert. 30, 40. Warte, ich habe jetzt 50. Warte, ich gebe dir. Ah, du musst mir 5 geben und 4. Du gibst mir bitte 4. Eben genau. Aber ich habe nicht 5. Einmal. 30, 40, 45. Und du zahlst jetzt genau. Ich verpasse. Los geht's. Und den Rest machen wir so. Sitzen. Aha, ja, das zahlt er noch. Warten. Warte mal, wieder mal abstellen. Das ist Du, kann ich aber nicht sagen. Jedes Mal, wo wir zuerst waren, gehen wir mal den Mundkoffer. Anschauen. Die machen Fotos. Nein, du nicht. Franco! Kannst du... Gut. Jetzt könnt ihr durchlaufen, wenn ihr wollt. Nicht mehr. Hier, wenn du willst, kannst du mir am besten geben. Familie. Tada! Okay. Du musst die Seite wechseln. Ja. Das ist eine Krone im Kopf, weißt du? Gut, okay. Kommst du vor? Ivan, wie die Hand ist im Weg. Jetzt lass ihn mal. Morgen komme ich so zum Morgen wie mich. Du musst schon mal Gnocchi haben, gell? Ja, wäre schon nicht schlecht. Ja. Ich könnte eh alltäglich etwas anderes. Ja. Also Spaghetti kann ich auch immer. Ist auch so? Ja. Muss ich jetzt nicht. Ist das 10%? Ist das Trinkgeld schon drin jetzt? Ja. 10% ist drin. Sehr gut. Ja. Ja, mein Schwarz ist mit einer Ding. Man muss eben, schau. Jetzt probieren. Wodurch gehen wir jetzt, Kinder? In welches Wünsch? Auto schon rausfahren. Ich glaube, die haben nicht mehr noch ganz genau. Mach mal ein Fest. Ja, die waren, wo schon da bist du. Ah, da ist. Leider. Ein hoher Verkehr auf dem Wasser. Hm? Wir können mal das Wasser führen, Rita und ich. Können wir nachher nicht. Das ist schon geil, Nein, das merke ich gar nicht. Nur du. Hey du. Hey girls. Nein, jetzt du mal. Komm, jetzt film ich einmal. Jetzt laufen wir langsam rein. Noch schnell, ich muss jetzt die Wand noch. Ich muss jetzt die Wand noch. Ja, aber das ist eine Frauenmaske. Das ist egal. Das ist egal, jetzt hebst du mal her. Jetzt musst du aber auch so tanzen. Nein, nicht tanzen. Nein. Zuerst kannst du gerne kontrollieren, ob du auch nicht filmst. Due cornetti, ja, due cornetti naturali. Aspetta. Hallo! Da kannst du es auch montieren, ja. Ja, das ist noch, kannst du noch. Und da kannst du den Winkel einstellen, weißt du, ja, das habe ich schon gesehen, aber da kannst du das ist gut angezogen, ja. Oh nein, da müssen sie Sachen vertragen. Das hilft sie noch nicht. Ein gutes Auto hat sie hier gehabt. Kein Abgas. Kein Abgas. Gut. Ivan. gegangen. Rita! Du aber willst. Nein, das ist nicht wahr. Ich mach's nicht nochmal. So. Auf welche Seite? Und jetzt so. Nicht so schnell. Martin, nimm ihn ein bisschen weiter, weißt du? Stefan. Oh, scheiße. Ja, was ist denn das aber kein? Willst du eine von dir? Nein, ich merke. Das ist Platz da. Jetzt macht es dann alle lustig. Ja, das ist cool. Aha. Zweimal, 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 zweimal. Merci. Haben wir? Gell? Gut. Also, kann ich.